Servus miteinanner. Kennts ihr die Tag, da wo ihr das Gefühl habt, heut ist einfach mal irgendwie ein bissl zu viel oder es ist zu stressig oder es ist zu viel los oder es wächst mir was über den Kopf? Also ich glaub, die Tag kennt jeder. Und an dene Tag ist vielleicht einfach am besten, wirklich einmal alles, was man sich vorgenommen hat, einmal sein zu lassen und einmal ganz was anderes stattdessen zu machen. Zum Beispiel in die Natur gehen, an eine Stelle, die man vielleicht auch noch gar nicht kennt, und einfach seine Seele baumeln zu lassen. Und sein's nur ein paar Minuten allein draußen in der Natur, mitten in der Wiesn, in die Baum, die Luft genießen, ein bissl draußen sein, ein bissl innehalten. Das tut so gut. Man kommt ganz schnell wieder zu sich. Ich bin jetzt da zum Beispiel draußen, da ist so eine Pferdeweide. Schauen wir mal, sieht man's? Ja, da sieht man's da hinten. Und es ist sehr entspannt da und sehr gemütlich. Vogel fliegt grad vorbei. Wie ich in einem von den letzten Videos in einem Gedicht einmal gesagt hab, einfach mal einschnaufen. Ausschnaufen. Zu sich kommen. Ja, das ist mein kleiner Tipp für heut. Und das brauchen, wie gesagt, oft gar nicht einmal so lange Zeiten sein. Einfach mal kurz rausnehmen, kurz ein bissl in die Stille gehen, in sich gehen. Dann geht's oft wieder richtig gut bergauf. In dem Sinn wünsche ich euch jetzt auch einen wunderbaren Tag, positive Schwingungen, gute Gedanken und es wird alles gut, es ist schon gut, es muss sich nur noch ausbilden. Macht's es gut, Servus, pfiat euch.